Oh, relax, ich fahre! Relax, ey, das sag ich doch immer! Immer schön mit der Ruhe! Kommt man auch irgendwann an und dann passt das auch! Und wie gesagt, ich hoffe der Sound ist ein bisschen abgestimmt, weil... Joa, ich kann das jetzt ganz schlecht... Pfff, ich hab grad nicht auf die... Boah, wow, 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 ich hab grad nicht auf die Straße geachtet! Ich kann das nämlich grad richtig schlecht beurteilen. Wie gesagt, ich bin jetzt einfach reingefahren und... Joa, bislang wollte ich eigentlich nur wissen, ob's... Fühlst du nicht live mit der Aufnahme? Austrian? Oh, pfff! So fährt man heutzutage, so würde ich immer fahren!